Brecheisen. Dort drüben haben wir auch noch was. Damn, I'm freezing. Gusch. Ja, ich hätt gesagt, rein da mit uns. Diese Hütte habe ich gesucht, genau. So, Mädchen, du darfst die Waffe jetzt mal wegtun. Oh. Boah, ist diese Hütte geil. Genau. So. Boah, da haben wir so viel Holz zur Verfügung. Geil. Geile Scheiße. Ja, genau. Du Handy, du. So. Und jetzt brauchen wir eigentlich nur noch Glück. Tasse Kräutertee, schön. Ja, ich seh die Gewehrpatrone. Aber ich komm nicht dran. Da muss ich dann später diese Bank zerlegen. Hilft nichts. Ja, was tu ich damit? Der ist zwar kaputt, aber ich stell ihn mal hierher. Einfaches Werkzeug. I think I can use this. Eine Lupe. Ein Buch. Ja, sie ist schon wieder am Abstauchen. Die Gute. Man, this pack is getting kinda heavy. Ich glaub, wir werden uns hier eine zweite Basis aufbauen. Okay. Ich lad mal hier alles ab, was wir jetzt nicht brauchen. Da ist sicher einiges dabei. Das zweite Brecheisen, die Pfeile, die Fackel, die Filme. Ablegen. Ja, da siehst du gleich, wo das ganze Gewicht herkommt. Wir legen gleich, weißt was? Sei es drum. Die Bücher brauchen wir drinnen. Die Lupe tun wir dabei da rein. Das behalten wir derweil alles. Okay, das Aussortieren machen wir später. Jetzt müssen wir uns mal diesen Dingen hier widmen. Bevor die Nacht kommt und es finster wird. Du weißt ja, wie es ist. Nö. Wasser. Und sie ist schon wieder überladen. Toll. Gut gemacht, Kenny. Zack, Wrack. Her damit. Da haben wir nichts. Da haben wir einfach nichts. Zwei Karotten, zack, brack. Kühlschrank. I wonder if I can drop any of this gear. Ja, ich weiß, die Gier ist ein Schwein, mein Schatz. Ich weiß, ich weiß. Da ist nichts mehr. Haben wir schon angeschaut, haben wir schon durchgeschaut. Ahornsirup, einen weiteren Dosenöffner, sehr schön. Das können wir später zerlegen. Hier haben wir eine schöne Kochmöglichkeit. Hier ist wieder irgendwas beschrieben, das ich noch nicht kenne. Und wer weiß, ob ich es überhaupt kennenlernen mag. Hier habe ich gesagt, lassen wir uns nieder. Weißt was? Sei es drum. Ja. So. Ja, ich weiß, das ist jetzt ein bisschen, wie sagt man, es ist jetzt ein bisschen sehr pragmatisch, aber ich bin im Moment eher, ja, eher Ich suche jetzt momentan eher andere Möglichkeiten des Fortkommens. Also da hat sie so viel. Da hat sie so viel. Weißt du was? Wir packen mal das ganze Essen weg. Ja, so kann man natürlich auch Essen abladen, gell? Ja, sie wird in knapp 2 Minuten eh wieder schreien: „Ich hab so einen Hunger. Ich habe Hunger. Ich bin am Verdursten und am Verblöden. Gebt mir bitte Wasser und Essen.“ Oh. Sehr gut. Wie schwer bist du jetzt, mein Schatz? 20 Kilo. Du kannst noch ein bisschen was tragen. Hier ist ein Keller, das geht schneller. Da waren wir fleißig beim Aussortieren. Holz haben wir hier im Überfluss, genau. Bevor wir in den Keller schauen, So, nichts mehr, als ich erwartet hätte. This'll come in handy. Das ist wirklich ein Handy, ja. Das kannst du dir auch über den Kopf ziehen und dabei ersticken. Oh. Metallschrott. Ich find's halt wirklich nur schade. Ich weiß ja gar nicht, wie beliebt ist eigentlich The Long Dark. Wenn ihr mich schon länger verfolgt, ist immer, ich muss das so sagen. Wie beliebt ist The Long Dark bei euch? Kennt ihr es oder habt ihr noch nie was davon gehört? Wie weit seid ihr? Wie viel habt ihr schon gespielt? Würde mich echt interessieren. Okay. Aber wir haben ja so viel Holz, wir können ja. Oh, lucky day. Mädchen, das ist wirklich dein Glückstag. Du alte Pfeife. Aber irgendwie mag ich die beiden. Ich mein, wenn man die Geschichte verfolgt, Dann weiß man ja ungefähr, worauf man sich bei den zwei einlässt. Danke. Den holen wir uns später, den Stoff. I'll take it. Jetzt können wir uns wenigstens etwas verteidigen. Weil bei die Timberwölfe werden wir's brauchen. Ich muss sowieso mal schauen, was die besten Taktiken dabei sind. Du merkst eh, oder? Kein einziger Wolf in Sicht, aber ich mach mir drum Gedanken. Hope nobody needs this anymore. Nö, das glaub ich nicht. Ehemalige Synchronsprecherin von Commander Shepard. Wart a bissel. Ist sie wieder überladen, die Gutestere? Ja, sicher ist sie wieder überladen. Sei es drum. Okay. Ja, aber im Prinzip Schokolade, wenn die schlecht wird, was passiert dann? Im Prinzip, ich weiß gar nicht, siehst, so desinformiert bin ich. Aber ich will euch da jetzt keinen Blödsinn erzählen, das ist ja mein Problem. So, ah, geil. Geil. Bieten durch den Einsatz von sowohl Beweglichkeit als auch Wärme. Was brauch ich? Getrocknetes Leder. Okay. Weißt was? Sobald wir getrocknetes Leder finden, reparieren wir sie. Ich muss das ja auch lernen. Das Spiel ist eigentlich für mich ein kompletter Lernprozess, wieder mal. Naja. So. Hat sie das Essen abgelegt? Ja. Mei, süß. Ich mag die beiden einfach. Kurzer Augenblick. Dieses Gebäude ist ein abso-scheißeluter Volltreffer. I'm not sure I can carry much more. Das ist mir wurscht, Astrid. Du wirst so viel tragen, bis du auf den Knien herumrutschst. Okay. Boah, ich weiß gar nicht. Ich mein, ich weiß nicht, wie lange wir diesen Spielstand hier überleben werden. Ich war ja noch nicht einmal im neuen Gebiet. Well, this stuff will come in handy. Leer. Sicherung. Wir können die Schuhe reparieren. Mei, sie ist so süß. You never know. Could end up being useful. Sehr gut. Liegt hier was? Nö. Zünd noch mal an. Sehr gut. Okay, 3 Stunden. Und Metallschrott ist die Ausbeute. Brauchen wir auch. Hätte mir nie gedacht, dass ich mal so lange The Long Dark im Überlebensmodus spiele. Zünd noch mal an. Eines hast du noch. 45 Minuten, dann wird's wenigstens müde, weißt? Manchmal verbirgt sich ja da in den Kisten oder in diesen Dings etwas. This pack is getting too heavy to carry. Aber das bildest du dir jetzt aber nur ein, meine Süße. Ja, mein Schatz, jetzt darfst du feiern. Trink einmal was. Die brauchst du derweil nicht mehr. 1 Stunde 30. Das war natürlich jetzt ganz schlau von mir, ich weiß. Warte mal. Ich helf einmal nach. Sei's drum. Tu das weg, danke. Zedernholz, 1 Stunde, Tannenholz, 2 Stunden, okay. Na, sei's drum. Sie soll es jetzt ja auch ein bisschen rollig haben. Was? Schwein. Sehr geil. Okay. Herstellen. Man, this pack is getting kinda heavy. Echt? Ah, das hätte ich jetzt fast nicht geglaubt, Astrid. Ach ja, du bist mein kleines Scheißerchen, dir sag ich's. Das wird sich nicht ändern. Und ja, sorry, dass wir jetzt momentan im Chaos leben, aber ich bin ehrlich gesagt zu faul, hier nun zusammenzuräumen. Ja, du fallst gleich um, bla bla. Weiß ich. Psi. 3 Stunden. Weißt was? Sei es drum. Leg ab. Essen. Meine kleine Heldin, so. Ja, ich muss sie auch mal loben. Ich kann's ja nicht immer, naja. Pfirsiche, Traubenlimo. Und irgendwo hatten wir einen Schlafsack. Aber wo hab ich den hingelegt? Da drüben. Ich glaub. Haferflocken. Was kann ich mit den Haferflocken machen? Das kapier ich nicht. Boah, Mädchen, du bist ja voller als, ja, voll. Voller als meine Nase im Winter. Dir sag ich's. Gut, hier schaut es aus wie bei, ja, eh schon wissen. Das Gewand legen wir ihr hier. Ja. Ich glaub, das wird trocknen, oder? Warte mal. Wie schaut ihr Zustand aus? Warte ein bissel. Okay. Ja, jetzt legen wir sie hin. Wir machen 8 Stunden. Na? Ich dachte schon, sie ist von uns gegangen. Gut. Ich hätte mir gedacht, wir beenden das ganze Schauspiel und Drama jetzt mal. I'd do anything for a drink right now. Ja, ich weiß. Deine immens schönen Natursekt-Fantasien. Weißt was? Wir werden das jetzt so machen. Wir werden jetzt diesen Tag damit verbringen, hier alles mal ein bisschen auseinanderzunehmen. Ja, was bringt mir das, wenn ich das mitnehme? Gar nix. Man könnte das aber so machen irgendwie. Damit's wenigstens nur halb so aussieht wie bei die Penner. So. Nee. Ich will den Stuhl entstuhlen. I'd eat anything right about now. Ah. Was haben wir denn im Angebot? Immer so eine Sache von Angebot und Nachfrage. Danke. Jetzt überlege ich nur gerade. Iss das auch noch ein bisschen? Mehr wie anspeiben kannst du dich nicht. Sehr gut. Mädchen, ich bin so stolz auf die. Aber wo ist dieses Wildniskochbuch? Das ist eine Frau. Gehen wir zurück in den Biologieunterricht. Warte mal ganz kurz. Wo ist das Buch? Das da vielleicht? Hier ist es. Ah, okay. Du kannst dich nicht konzentrieren, wenn du so durstig bist. Okay. Wir legen das jetzt mal ab. Man kann es ja am nächsten Tag weiterlesen. Ich werde hier nun speichern, sie mal eine Stunde hinlegen. Und weißt was? Wanderstiefel, Arbeitsstiefel, die stellen wir derweil hierher. Du wirst jetzt eines machen, mein Schatz. So. Du läufst jetzt mal um wie ein Volltrottel. 2 Stunden. Perfekt. Wo soll ich das alles hinstellen? Na gut, wenn man schon in Kanadas Wildnis verreckt, dann soll es ja wenigstens ordentlich aussehen, gell? Jo, Schatzi. Okay. Wenn ihr sonst schon langweilig wird, weißt du, wie das ist. So. Die Stiefel reparieren das nächste Mal. Und dann werden wir uns weiter umschauen. Genau. Also dann, bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest jetzt ein klein wenig Spaß in dieser Geschichte hier. Und bitte nicht böse sein. Ich hab's eh schon mal erwähnt, sollte das Ganze zwischenrein mal enden, dann ist es nun mal so. Ich habe noch einiges anderes vor. Ich mein, ich hab eh schon zwei Tode oder so, keine Ahnung. Aber mein Gott, was soll's. Das kann man aber schön übereinander stapeln. Wenn jetzt hier noch auf diese Unterlage dieser hier passt. Na bitte. Na, so schnell ist Platz gemacht. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und baba dabei.